Hey Leute und willkommen zurück zu Linux. Heute geht es um den Passwort-Feedback-Eintrag in Sudo wie Sudo. So, was habe ich jetzt gerade eigentlich gesagt? Ich möchte, dass wir statt einfach nichts angezeigt zu bekommen, wenn wir unser Passwort eingeben in Linux, ein Sternchen bzw. mehrere Sternchen für jeden Eintrag einbekommen. Und dazu müssen wir folgendes tun. Wir geben hier einfach Sudo wie Sudo ein. Ich zeige es euch gerade nochmal kurz. Sudo wie Sudo. Und jetzt gehen wir wieder in die erste Zeile, also wie letztes Mal auch. Und da wo Enf-Reset steht, bei den meisten wird wahrscheinlich hier nur Enf-Reset stehen. Insults haben wir in meinem letzten Video hierzu gemacht. Das fügt Kommandozeile einfach ein bisschen Spaß hinzu. Und ja, jetzt kommt hier wieder ein Komma hinten dran und wir geben PW-Feedback ein. Passwort-Feedback, kommt man relativ leicht drauf. So, und jetzt drücken wir STRG-X, wieder Ja zum Speichern und Enter, damit es auch wirklich gespeichert wird. Und öffnen eine neue Kommandozeile, damit wir das Ganze hier überhaupt sehen können. So, und jetzt gebt ihr einfach irgendein Kommando ein. Zum Beispiel Sudo Bash. Es muss Sudo davor stehen, sonst könnt ihr es ja nicht testen. Okay, und wenn ich jetzt hier irgendwas eingebe, dann sehen wir, dass wir plötzlich Sternchen angezeigt bekommen und nicht nichts. Hat mich mal jemand danach gefragt und ich dachte mir, das könnte vielleicht interessant für alle sein. Okay, dann hoffe ich, es hat euch mal wieder gefallen und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao, ciao.